freue mich gerade wie ein kleines Kind, denn wir machen ein Lagerfeuer. Wie lange ist es her, dass man so ein Lagerfeuer macht? Ja, bei mir ist es ewig her. Ich kann mich nicht mehr daran erinnern, wann ich das letzte Mal ein Lagerfeuer gemacht habe. Aber es wird Zeit. Und vor allem, wir planen schon den ganzen Sommer mit unseren Freunden ein Lagerfeuer zu machen. Holz haben wir genug. Das ist zum Anzünden. Wofür braucht man die? Ach so, Zum Anzünden. zum Anzünden. Zündwerk. Im Hintergrund schmieden die Leute. Ich glaube, Ich brauche eine Schere. vegane Marshmallows in England am Lagerfeuer. Life Goals. Ja. Boah, sind die gut.